Ladies and Gentlemen, vielleicht hast du dich schon mal gefragt, warum ich in meinen Produktvideos keinen Greenscreen verwende. Zumindest wird mir diese Frage häufiger hier bei YouTube und auf Instagram gestellt. Und ich dachte mir, ich könnte es dir erklären oder ich zeige es dir einfach. Und wer weiß, vielleicht finde ich bei diesem kleinen Vergleich sogar heraus, dass ein Greenscreen für ein Produktvideo wesentlich besser geeignet ist. Daher lasst uns keine Zeit verlieren. Ladies and Gentlemen, willkommen bei Product Shot Mastery. Okay, warum genau verwende ich kein Greenscreen und schneide stattdessen lieber in der Postproduktion das Produkt fast Frame für Frame aus? Es wäre doch schließlich viel einfacher und schneller, den Greenscreen mit einem Keyer auszuschneiden und dann das Video mit der Hintergrundfarbe zu versehen, die du später haben möchtest. Und weißt du was? Ich gebe dir da vollkommen recht. Es wäre deutlich einfacher und schneller. Und hier trennt sich vermutlich die Ideologie von einigen Filmemachern oder Werbefilmproduzenten. Denn ich produziere keine Produktvideos, damit es möglichst einfach und schnell für mich ist, sondern ich versuche, das hochwertigste Endergebnis zu bekommen. Und in meinen Augen konnte man so einen Greenscreen-Effekt irgendwie immer am Bild erkennen. Und am Anfang konnte ich tatsächlich auch nicht wirklich ausmachen, warum mir Bilder mit einem richtigen Hintergrund besser gefallen haben als mit einem Greenscreen. Aber mit der Zeit habe ich herausgefunden, dass es diese kleinen Details sind, die den Unterschied gemacht haben. Und daher möchte ich jetzt einmal ganz offiziell beide Varianten gegeneinander antreten lassen, um so herauszufinden, welche Variante besser für Produktvideos geeignet ist. Dazu lasse ich sie in verschiedenen Kategorien gegeneinander antreten und schaue, bei wem das bessere Endergebnis herauskommt. Dazu muss ich aber das Set hier einmal umbauen und ich würde sagen, wir sehen uns gleich wieder. Willkommen zurück auf diesem Testgelände. Am besten führe ich dich einmal schnell durch das Setup. Tatsächlich ist der Aufbau sehr, sehr basic, das heißt keine komplizierten Kamerafahrten oder kein extravagantes Lichtsetup. Alles ist sehr, sehr einfach gehalten, damit wir den Vergleich beider Varianten möglichst gut erkennen können. Als erstes habe ich daher sehr, sehr klassisch das Produkt auf eine schwarze, spiegelnde Oberfläche gepackt. Und als Hintergrund nutze ich einen Fernseher, der genau in der Mitte durch zwei Farben geteilt wird. Auf der einen Seite haben wir den Greenscreen und auf der anderen Seite jeweils die andere Farbe. Dadurch, dass ich einen Fernseher verwende, habe ich einen sehr gleichmäßigen Greenscreen. Das heißt, im Endeffekt kann ich diesen sehr, sehr gut bearbeiten. Das Lichtsetup ist sehr einfach und vor allem symmetrisch gehalten, damit wir die beiden Seiten gut miteinander vergleichen können. Wie du hier erkennen kannst, habe ich mit zwei Verläufen gearbeitet, die vorne zwei Lichtkanten erzeugen und nach hinten hin auslaufen. So bekommt man ganz einfach eine minimalistische, aber sehr hochwertige Beleuchtung hin. Und damit kommen wir dann direkt zum ersten Vergleich, nämlich dem Spill. Jede Oberfläche, egal ob sie hochglänzend oder matt ist, besitzt eine Form von Reflexion. Und als Spill wird diese leichte Verfärbung am Rand eines Produktes genannt, wo sich der Hintergrund am Produkt spiegelt. Und das ist tatsächlich einer der Hauptgründe, warum ich persönlich finde, dass man einen Greenscreen irgendwie immer erkennen kann. Zum einen gibt es natürlich diese tatsächliche Färbung auf einem Produkt. Aber tatsächlich sind viele Keyer inzwischen in der Lage, diesen Farbwert rauszufiltern. Das eigentliche Problem, was ich damit aber eigentlich immer hatte, war der Helligkeitswert einer Farbe. Denn Überraschung, grün ist nicht ganz weiß, aber auch nicht ganz schwarz. Das bedeutet, dass der Spill neben der Farbe selbst auch immer so einen leichten Helligkeitsunterschied hatte im Vergleich, wenn man das direkt mit der richtigen Hintergrundfarbe dreht. Aber schauen wir mal, ob ich in der Postproduktion ein vergleichbares Ergebnis hinbekomme. Daher nehme ich das jetzt einmal auf und damit kommen wir dann direkt zu der zweiten Kategorie, nämlich Reflexion. Tatsächlich ist das Thema Reflexion dem Spill sehr, sehr ähnlich, außer dass es wesentlich stärker ist. Eine Reflexion ist eine direkte Spiegelung auf dem Produkt selber durch eine hochglänzende Oberfläche. Wie zum Beispiel bei diesem Produkt, wo der Zerstäuber selbst eine Chrombeschichtung hat und damit sehr reflektierend ist. Hier passiert es bei einem Keyer sehr schnell, dass vom Produkt selber etwas weggeschnitten wird, was wir selbstverständlich nicht wollen. Auch das werde ich einmal schnell aufnehmen. Ein besonders schwieriges Thema beim Greenscreen sind Transparenzen und Lichtbrechungen, also Refraktion. Hier schmeißt ein Keyer gerne zu viel Information raus, wodurch ein Produkt an Details und Konturen und Tiefenwahrnehmung verliert. Daher interessiert mich besonders, was der Keyer hier mit der transparenten Flasche macht. Ich nehme das Ganze schnell einmal auf. Ein weiteres Detail, was man gerne übersieht, ist der Motion Blur oder die Bewegungsunschärfe. Da das Licht in einer Kamera über eine gewisse Zeit aufgenommen wird, Shutter ist hier das Stichwort, entstehen bei Bewegungen schnell solche Schlieren. Und gerade diese Bewegungsunschärfe ist für einen Keyer oft etwas problematisch realistisch hinzubekommen. Daher wackel ich mal kurz mit dem Produkt vor der Kamera rum und nimm das Ganze auf. Und da wir gerade beim Thema Unschärfe sind, wie sieht das Ganze denn aus bei Produkten, die nicht mehr im Fokus sind? Dazu habe ich wieder ein kleines Set aufgebaut und nehme das wieder schnell auf. Und damit habe ich zu jedem Vergleich ein kurzes Video gedreht. Damit wir das besser vergleichen können, würde ich sagen, wir sehen uns in Resolve wieder.
Und damit willkommen zurück in Resolve. Wie du sehen kannst, habe ich hier in der Edit-Page bereits die 5 Testaufnahmen direkt hintereinander geschnitten. Fangen wir doch direkt mit dem Spill hier vorne an. Das Ganze möchte ich in Fusion öffnen, daher klicke ich einmal den Clip an und wechsle auf den Fusion-Tab. So, und hier sehen wir bereits unsere Aufnahme. Wie bereits gesagt, kann man den Spill sehr gut am Rand eines Produktes erkennen. Und hier könnt ihr auch schon sehen, wie so ein leichter Grünverlauf noch auf dem Produkt selber drauf ist. Und wenn man sich diese Kante vor einem schwarzen Hintergrund mal genau ansieht, dann kann man einen sehr deutlichen Unterschied erkennen. Nicht nur in der Färbung selber, sondern dass der Greenscreen selber auch das Produkt ein bisschen beleuchtet hat, also die Kante etwas heller erscheint. Ich weiß auch nicht, ob man das genau bei YouTube erkennen wird, aber zudem hat sich hier so eine zweite Kante gebildet, wo nämlich der Fernseher zu Ende war. Aber schauen wir doch einfach mal, was so ein Kia hier machen würde. Dazu hole ich mir mit Shift-Leertaste einmal das Selection Tool und gebe hier einmal Kia ein, um mir den Delta Kia zu holen. Den baue ich in den Workflow ein und wähle hier bei der Background Color mit der Pipette einen Grünwert nahe meines Produktes aus. Und wie du vielleicht erkennen kannst, passiert hier schon relativ viel. Also nicht nur, dass hier der grüne Greenscreen komplett weg ist, sondern es entstehen hier auch so komische Artefakte auf der schwarzen Seite. Das Ganze kann man aber noch ein bisschen verfeinern. Dazu wechseln wir als erstes auf Matte und stellen den Threshold ein bisschen ein. Damit man ein bisschen besser den Vergleich von links Greenscreen und rechts dem schwarzen Hintergrund sehen kann, füge ich nochmal hier auf der linken Seite einen Hintergrund hinzu. Dazu hole ich mir eine Background Node und eine Merge Node. Als Hintergrundfarbe wähle ich dann einen Schwarzwert aus, den ich tatsächlich so auch mit der Kamera aufgenommen habe. Dazu wähle ich einmal die Pipette aus, nehme hier so einen Schwarzwert. An und für sich ist das Produkt jetzt bereits relativ gut ausgeschnitten, aber wir sehen schnell, dass hier ein, zwei Probleme entstanden sind. Unter anderem erkennen wir hier in der Spiegelung so merkwürdige Flecken, die entstanden sind. Von dem Rauschen auf der rechten Seite mal ganz abgesehen. Dieses Rauschen haben wir auch an der Kante des Produktes. Wenn ich das mal ein bisschen abspiele, seht ihr, dass hier so ein ganz merkwürdiges Rauschen entstanden ist. Und das sind tatsächlich alles Methoden, wie der Kia probiert, diesen Spill wegzubekommen. Und ich habe relativ früh gemerkt, dass das sehr schnell bei Produkten und Hintergründen passiert, die keine Farbe selber haben. Da scheint der Kia noch so ein paar Probleme zu haben, den Spill richtig rauszunehmen. Ein kleiner Workaround, den ich bis hierhin immer verwendet habe, ist, dass ich nicht den Final Result nehme, sondern die Matte mir anzeigen lasse. Und da wir aus dem Material jetzt so eine Schwarz-Weiß-Maske machen konnten, können wir das als Luma-Maske benutzen, wo uns die Sachen, die weiß sind, angezeigt werden und die schwarz sind, rausgeschnitten werden. Dazu hole ich mir mit Shift-Leertaste einmal ein Luma Kia. Hier sehen wir schon, dass der schwarze Teil jetzt herausgeschnitten wurde. Und das Ganze kann ich dann als Alpha-Maske benutzen. Dazu hole ich mir eine Merge Node und der Media In am Anfang hier muss in den Foreground und das Ergebnis des Luma Kias muss in den Background. Das Ganze kann dann an die Merge Node hier weitergegeben werden und in der Merge Node können wir hier beim Operator In auswählen. So wird dann ganz einfach der linke Teil ausgeschnitten und wir bekommen keine komischen Fragmente mehr im Bild. Aber dann hat man auch wieder das Problem mit der leichten Grünfärbung im Spill. Was man dafür dann wiederum machen könnte, ist, dass man sich eine Color Corrector Node holt und besonders bei schwarz-weißen Produkten dann einfach die Saturation runterzieht. Aber wenn man direkt die Kante eines Produktes ansprechen möchte, dann kann man sich den Luma Kia zunutze machen, indem man sich eine Blur, also Weichzeichner Node holt, den Luma Kia dort einspeist, das Ganze ein bisschen weicher macht, dass man hier so eine schön weiche Kante bekommt und das Ganze in die Effektmaske des Color Correctors einbaut. Jetzt ist die Maske allerdings andersrum, weil wir den Rand tatsächlich farbig haben und alles andere schwarz-weiß. Daher gehen wir einmal in die Color Corrector Node, gehen auf Settings und invertieren hier einmal die Maske. Und so haben wir den Rand dann tatsächlich entsättigt. Und wenn man etwas weiter weg geht, dann sieht das Ergebnis an und für sich auch gar nicht schlecht aus. Das Problem ist bloß, wenn man immer noch reinzoomt. Man kann einfach hier eine sehr ungenaue Kante erkennen, die besonders, wenn man das abspielt, immer noch ganz leicht zu rauschen anfängt. Und im Vergleich dazu kann ich ja die rechte Seite einfach mal ausschneiden. Dazu gehe ich in den Media In und hole mir so eine Polygon Node, invertiere das Ganze einmal und schneide hier einmal das Produkt aus. Das Ganze invertiere ich dann wieder zurück, damit ich nur den Teil da drin sehen kann. Und aktuell ist die Maske relativ hart, das heißt, es wirkt sehr ausgeschnitten, obwohl es leicht weich sein müsste. Und das können wir mit der Soft Edge hier noch ein bisschen entgegenwirken. Und hier sehen wir auch schon, dass wir eigentlich relativ grob mit der Soft Edge werden können, weil der Hintergrund trotzdem schwarz ist. Das heißt, wir können hier einen relativ sauberen Übergang erschaffen, weil wir uns nicht so viel Gedanken darüber machen müssen, dass das, was wir dahinter ausschneiden, überhaupt nicht zu dem passt, was wir später einfügen wollen. Da der Hintergrund am Ende schwarz sein soll und wir das Ganze schon vor schwarz gefilmt haben, kann
kann ich hier mit der Soft Edge etwas gröber sein, damit es trotzdem sehr clean ausgeschnitten aussieht. Und wenn man einmal ganz nah heranzoomt, dann sehen wir auf dieser linken Seite den schwarzen Hintergrund, den ich selber ausgeschnitten habe, und hier auf der rechten Seite den Keyer, den ich verwendet habe. Und gerade im Detail kann man einen großen Unterschied erkennen. Bei dem Greenscreen musste ich relativ grob arbeiten, damit ich den Spill herausbekomme. Denn einerseits musste ich die Farbe herausbekommen, andererseits musste ich einen leichten Übergang schaffen, damit der Hintergrund ein bisschen besser einblendet. Denn der Greenscreen selber ist halt nicht dunkelschwarz, sondern hat immer eine gewisse Helligkeit, um die Farbe darstellen zu können. Da würde ich sagen, dass der Punkt in der Kategorie Spill definitiv an den schwarzen Hintergrund geht, beziehungsweise dem Hintergrund, der dem Endprodukt entsprechen soll. Kommen wir direkt zur nächsten Kategorie, nämlich Reflexion. Und da es um die Reflexion selber geht, werfen wir einen genauen Blick hier auf die Reflexion, die entstanden ist. Denn dadurch, dass wir bei dem Zerstäuber hier oben so einen Chromgürtel haben, spiegelt sich der direkte Hintergrund da dran und wir bekommen hier so einen Grünstreifen direkt am Produkt, den wir auf der anderen Seite natürlich nicht haben. Und sobald ich jetzt den Keyer wie eben hinzufüge, merken wir, dass dieser komplette Teil ausgeschnitten wird. Man könnte dann natürlich probieren, noch die Matte ein bisschen anzupassen und den Threshold nicht so aggressiv zu setzen, damit der Teil nicht komplett weg ist. Aber wir erkennen relativ schnell dann, dass man fast alles hinzufügen muss, damit diese Kante wieder da ist. Und da wir dann wieder extrem viel hinzugefügt haben, kommen dann auch schnell wieder solche Lichtflecke von dem Greenscreen rein, die in diesem Fall bei der Reflexion der Lampe in dem Bildschirm entstanden ist. Das heißt, diesen Teil bekommen wir eigentlich so gut wie gar nicht mehr zurück. Ganz davon abgesehen, dass bei der spiegelnden Oberfläche hier wieder sehr viel Rauschen entstanden ist. Wie gesagt, Fokus ist die Reflexion hier. Und wenn ich hier stattdessen wieder mit einer Maske arbeite, und wenn wir jetzt die beiden Seiten wieder vergleichen, also hier auf der linken Seite, wo ich den schwarzen Hintergrund verwendet habe und hier auf der rechten Seite, wo ich den grünen Hintergrund verwendet habe, dann sieht man, dass man viel mehr Kontrolle darüber hat, wie weit diese Maske gehen soll. Das heißt, man kann sie exakt an diese Kante setzen. Und plötzlich schließt auch der Deckel hier oben mit diesem Chromgürtel genau ab, wo das hier eher aussieht, als würde hier so eine kleine Stufe entstehen. Daher geht in meinen Augen der Punkt in der Kategorie Reflexion wieder an das Team manuell ausschneiden. So, kommen wir nun zu dem vermutlich schwierigsten Thema für den Greenscreen, nämlich Transparenzen. Und füge einfach mal den Keyer von eben direkt hinzu. Wie gesagt, Transparenzen ist sowieso ein sehr delikates Thema für solche Greenscreen-Geschichten. So wie ich das manuell eingestellt habe, ist einfach die Flasche links komplett ausgeschnitten. Keine Konturen von der Flasche mehr drin, keine leichte Transparenz, sondern einfach ganz da oder ganz weg. Wenn ich mir dazu den Delta Keyer einmal anschaue und einfach mal auf Final Result gehe, kann ich natürlich wieder probieren, mit der Matte ein bisschen zu spielen, dass es nicht ganz so krass ist. Und zumindest bekommen wir so leichte Zeichnungen in der Flasche wieder. Aber wir sehen auch direkt, dass solche leichte Unebenheiten in dem Greenscreen selber wieder auftauchen und auch, dass keine Halbtransparenz erzeugt wird. Wenn wir uns nämlich mal die Flasche anschauen, dann sehen wir, dass hier ein leicht anderer Grünwert ist als hier beim Greenscreen selber. Etwas, was wir hier auch auf der rechten Seite erkennen können, dass es nie komplett durchsichtig ist, sondern immer so eine leichte, neblige Schliere davor steht. Was hier beim Keyer aber trotzdem komplett rausgeschnitten wird. Und im Vergleich dazu schneide ich mal wieder die Flasche direkt aus. Wenn wir jetzt wieder beide Seiten miteinander vergleichen, also auf der rechten Seite der schwarze Hintergrund, den ich manuell ausgeschnitten habe, und auf der linken Seite der Greenscreen, den ich ausgekeyt habe, dann sehen wir in diesem Fall sogar einen gewaltigen Unterschied. Auf der rechten Seite sind viel mehr Informationen noch enthalten. Neben der sehr sauberen Kante haben wir vor allem in diesem Glas noch viel mehr Informationen enthalten. Wir können ganz klar erkennen, dass es sich auf der rechten Seite um Glas handelt. Durch die ganz feinen Transparenzunterschiede und dass es nie komplett transparent ist, sondern immer so einen leichten Milchglaseffekt hat. Zudem sehen wir hier deutliche Zeichnungen der Lichtbrechung, also der Refraktion, was es wesentlich stärker als Glas identifizierbar macht. Wo auf der linken Seite einfach viele Informationen verloren gegangen sind und vor allem Artefakte entstanden sind. Daher geht der Punkt in der Kategorie Transparenz definitiv an die manuell ausgeschnittene Variante. Gehen wir direkt in die nächste Kategorie Motion Blur. Und wenn wir uns hier einmal das Material anschauen, dann sehen wir, dass die große Herausforderung im Keyen darin liegt, hier einen sauberen Verlauf von Greenscreen zum Produkt hinzubekommen, der hier langsam schon beginnt und bis hierhin geht. Und wenn wir einfach mal den Keyer von eben so einsetzen, dann sehen wir, dass wir hier ein sehr brachiales Ergebnis bekommen. Wir können hier sogar erkennen, dass der Motion Blur fast bis hierhin weitergeht und hier einfach komplett abgeschnitten wird. Wir können beim Delta Keyer natürlich wieder probieren, mit der Matte ein bisschen zu spielen, dass wir ein paar Informationen wieder zurückbekommen. Aber man erkennt trotzdem schnell, dass vom Stift hier deutlich etwas abgeschnitten wurde. Aber zugegebenermaßen, ein Motion Blur ist auch beim manuellen Ausschneiden tatsächlich ein bisschen tricky. Denn bei der Bewegungsunschärfe ist es so, je schneller und weiter sich etwas in der Zeit bewegt, umso größer ist die Schliere, die es nach
sich zieht. Und wenn sich ein Produkt nicht gleichmäßig bewegt, sondern an unterschiedlichen Stellen unterschiedlich schnell, dann bekommen wir am Produkt unterschiedlich starke Weichzeichnungen. Deswegen ist die Bewegungsunschärfe hier oben beim Stift nicht so stark wie zum Beispiel hier unten am Stift. Aber der große Vorteil hier ist, dass ich mit meiner Maske nie hundertprozentig genau sein muss. Dadurch, dass der Hintergrund ja bereits schwarz ist, kann ich einfach mit der Maske eine weichere Kante erzeugen, damit eben diese Bewegungsunschärfe wieder komplett drin ist. Wenn ich zum Beispiel hier wieder den Stift einmal ausschneide, achte ich darauf, dass ich immer in der Mitte dieser Bewegungsunschärfe bin. Kann man sehr gut erkennen, dass wenn ich nur so eine harte Kante bei der Maske benutzen würde, das Ganze sehr unnatürlich aussehen würde. Aber wie gesagt, die Stärke liegt jetzt da drin, dass ich hier die Soft Edge einstellen kann. Ich versuche eine weiche Kante zu wählen, damit besonders der untere Teil realistisch aussieht. Und wie gesagt, die große Stärke liegt jetzt da drin, dass der Hintergrund bereits schwarz ist. Das heißt, man erkennt nicht wirklich, dass die Maske ein bisschen zu weit an manchen Stellen ist. Aber wir in beiden Fällen die gleiche Hintergrundfarbe nehmen, nämlich hier schwarz und die sehr fließend ineinander übergehen kann. Hier zeigt sich besonders im direkten Vergleich auch wieder der gewaltige Unterschied zwischen diesen beiden Varianten. Auf der linken Seite mit dem Greenscreen sehr viel abgeschnitten wird und auf der rechten Seite mit dem manuellen Ausschneiden das Ganze deutlich realistischer bleibt. Und damit kommen wir dann direkt zum letzten Vergleich, nämlich der Tiefenunschärfe. So, der Fokus liegt hier, dort, wo der Fokus nicht liegt, nämlich in der Unschärfe. So, wenn wir hier einfach mal den Keyer von eben direkt einsetzen, dann sehen wir, dass wir wieder nicht das beste Ergebnis bekommen. Gerade bei Produkten, die schwarz-weiß sind, also nicht viel Farbe besitzen, funktioniert der Keyer oft nicht optimal. Da der Fokus hier aber auf der Unschärfe liegt, können wir einmal auf den Delta Keyer gehen und auf die Matte den Blur ein bisschen hochziehen. Das heißt, dass wir das Ganze ein bisschen weicher zeichnen. Und so kommen wir dann schnell auf ein Ergebnis, was wieder deutlich realistischer aussieht. Das Problem dabei ist nur, dass wir einen globalen Blur haben. Das bedeutet, dass wir für die komplette Kante des Greenscreens diesen einheitlichen Blur wählen müssen. Warum sage ich das so deutlich? Denn ich habe extra zwei Produkte hier aneinander gestellt. Und wenn ich dann einmal zu dem anderen Produkt runterziehe, dann sehen wir, dass wir hier eine sehr weiche Kante bekommen, wo es eigentlich sehr hart abgeschnitten sein müsste. Natürlich könnten wir jetzt probieren, zwei verschiedene Keyer zu verwenden, die wir mit einer Maske voneinander trennen, damit wir einen Keyer für das vordere Produkt haben, mit einer etwas schärferen Kante und einen Keyer für das hintere Produkt mit einer etwas weicheren Kante. Schwierig wird es dann bloß in der Einstellung, wenn das Produkt selber einen Fokusverlauf besitzt. Das heißt, auf dem Produkt selber es unscharf, scharf und wieder unscharf wird. Dazu schneide ich als erstes das vordere Produkt aus. Kann ich trotzdem noch eine zweite Maske für das zweite Produkt erstellen. Tatsächlich kann ich für beide Masken eine unterschiedliche Soft Edge auswählen. Das heißt, für die hintere Flasche kann ich eine sehr weiche Soft Edge auswählen, damit der Übergang möglichst sauber ist. Und für das vordere Produkt kann ich eine relativ geringe Soft Edge nur wählen, damit diese harte Kante bzw. der Fokus dahinter möglichst erhalten bleibt. Interessanterweise, wenn man hier beide Varianten miteinander vergleicht, bekommen wir doch ein sehr ähnliches Ergebnis hin. Nur an ein paar Details kann man erkennen, dass das manuelle Ausschneiden ein etwas hochwertigeres Ergebnis hervorbringt als der Key selber. Aber trotzdem muss ich sagen, dass ich in dieser Kategorie überrascht war, wie gut der Key doch funktioniert. Und damit der Greenscreen mit dem Keyer nicht ganz ohne Punkte nach Hause geht, würde ich in dieser Kategorie der Tiefenunschärfe beiden einen Punkt geben. Und damit haben wir tatsächlich alle Kategorien miteinander verglichen. Das bedeutet, ich schaue mir jetzt einmal den Endpunktestand an. Und vermutlich überrascht es dich inzwischen nicht mehr, aber das Ergebnis ist sehr einseitig ausgefallen. In fast allen Kategorien hatte das manuelle Ausschneiden ein besseres, eleganteres Ergebnis hervorgerufen als der Greenscreen mit dem Keyer. Und ich weiß genau, was du jetzt gerade denkst. Die wirklichen Vorteile eines Greenscreens habe ich gar nicht mit dem manuellen Ausschneiden jetzt verglichen, nämlich die Zeitersparnis und die Flexibilität dahinter. Selbstverständlich geht es deutlich schneller, einen Greenscreen einfach mit einem Keyer auszuschneiden und vor allem hast du die Möglichkeit, jeden Hintergrund hinzuzufügen und es im Nachhinein noch zu ändern. Das heißt, der Greenscreen hat definitiv seine Daseinsberechtigung. Aber wenn es darum geht, das hochwertigste Endergebnis zu liefern, dann werde ich höchstwahrscheinlich beim manuellen Ausschneiden bleiben. Wenn du anderer Meinung bist, dann schreib mir auf jeden Fall in die Kommentare, was ich übersehen habe und welche weiteren Vorteile du in einem Greenscreen siehst. Ansonsten hoffe ich, dass ich dir mit diesem Video ein wenig weiterhelfen konnte. Und für mich bleibt dann nur noch eins übrig, nämlich das Outro. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann sammel deine komplette positive Energie und Chakren und versuch sie dir mental in einem Ball vor dir zu sammeln und presse sie in den Like-Button rein. Und du wirst merken, was für eine großartige, positive Energie sich in dir breit macht, wenn sich der Like-Button blau färbt. Ist das schon zu übertrieben? Na, ich glaube, das passt schon. Und wenn ich mir sogar ein Abo von dir verdient habe, dann drück unten den roten Knopf und
aktiviere die Glocke. Ansonsten sehen wir uns das nächste Mal wieder und bis dahin tschüss, bye bye und ciao.